Wunderbare Welt mit dem Luc Lemenü auf francebleuelsass.fr, da wie ihr und mir dem sind und da wie wir miteinander schöne Sachen vom Ländler erfahren. Es ist ja schon 3/4 10. France Bleu Elsass. Und jetzt morgen entdecken wir einen Verein, wo wir schon erwähnt auf France Bleu Elsass, aber für die, die es nicht kennen, reden wir heute ein bisschen vom Lions Club und das mit unserem Gast. Er ist Vizepräsident vom Lions Club von Ebersheim, also du auf francebleuelsass.fr. Jean-Paul Spielmann, guten Morgen. Guten Morgen. Ihr seid von Averschen also? Ich wohne in Coin, aber ich bin nicht bei Averschen. Und du, ihr seid Vizepräsident von dem Lions Club von Averschen. Denn es gibt andere noch, gell? Aber ich bin in dem du. Wie lange sind ihr schon? Ich bin schon fast 2 Jahre jetzt. Und du direkt Eversheim? Averschen Blend Alsass heisst der Verein. Wie sind ihr da hingekommen? Ja, ich hatte schon am Anfang gegeben, ich noch nicht so lange drin war, komme vor mehr als 2 Jahren, aber ich habe Zeit gehabt damals und meine Schwester ist reingegangen und hat mich mitgenommen danach später. Und du, werden wir ein bisschen sehen, was ihr genau macht, wenn Lions Club sieht man viel, ein bisschen überall, wie sagen wir, aber was genau, was ist denn das für ein Verein? Ihr werdet uns das vorstellen und ich bin auch da, für vom Konzert reden. Das ist am Samstag, am 26. Mai. Es ist nicht in Averschen, aber in Dombach, gell? Ja, es ist ein Konzert, das wir machen, für die Chorale von Dombach-la-Ville zu unterstützen. Das Geld, das wir in diesem Konzert erobern, wird alles in die Chorale gesetzt. Aber das werden wir uns ein bisschen mehr erzählen. In ein paar Minuten alles, was auf dem Programm ist. Nach dem Nicolas Fischer. France Bleu Elsass. France Bleu. Das letzte, ja, das allerletzte von diesen Letzten, die noch so babbeln, wie der Schnabel mir gewachsen ist. Wir sind das letzte. Wir sind das letzte, ja, das allerletzte von diesen Letzten, die noch so babbeln, wie der Schnabel mir gewachsen ist. Wir sind das letzte. Uns ist fertig mit dem Trafar. Und nun wird endlich im ganzen Frankreich geparli wie nur Französisch. Geparli wie nur Französisch, nur Französisch. Geparli wie nur Französisch, nur Französisch. Und trotzdem klingt es fast wie ein Mord und reimt gar nicht mit einer Böse, wenn man seiner Eierspruch ein Lied ins Grab singen muss. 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 Ein Lied ins Grab singen muss.
Die letzte mit dem Nicolas Fischer auf francebleuelsass.fr. Nein, wir sind nicht die letzte, wir sind hier auf France Bleu Elsass mit ihrer Applikation France Bleu auf dem Smartphone und auf Tablette. Wir reden heute Morgen vom Lions Club von Averschen und du haben wir unseren Gast, der Jean-Paul Spielmann, Vizepräsident, wie bei uns ist im Studio. Averschen, also nicht weit vom Dombord, wie nach das Konzert werden haben. Wir werden alles über dem Programm erfahren in ein paar Minuten, aber zuerst wollen wir ein bisschen den Lions Club besser entdecken. Also hauptsächlich der von Averschen, aber es sind ein bisschen alle selber, es ist eine Familie. Das ist eine große Familie, ja. Und groß, denn wir sind nicht nur im Elsass. Ja, also der Lions Club ist gegründet worden vor 100 Jahren, 1917, in Chicago, vom Melvin Jones. Und das hat sich verbreitet in den ganzen Wald. Und in Frankreich gibt es ganz viele Lions Club Vereine. Und du zum Beispiel in Averschen, wie viele Leute sind noch da? Averschen ist gegründet worden von der Christian Genf und wir sind fast 30 Mitglieder zurzeit. Und was macht der Lions Club? Denn man sieht, ich sehe es, wie ich es habe, man sieht Kiwanis, man sieht den Lions Club, der Rotary Club, ja. Und man hat ein bisschen mehr von der Unterschied. Also was mache ich genau? Wir haben ungefähr dieselbe Philosophie, aber der Lions Club, der erste Sinn hat geheißen auf Englisch «We serve». Wir servieren. Wir sind hier für andere Leute. Wir opfern viel Zeit für andere Leute. Und das Geld, das wir versammeln in verschiedenen Aktionen, wird uns geteilt. Ist das nur für Kinder oder für... Es gibt verschiedenes. Vielmals ist es für Kinder, manchmal ist es auch für Gebäude, wie das mal da. Und das letzte Jahr zum Beispiel haben wir heute die Kirche von Coin unterstützt, wo wir den Konzert haben, jetzt letztes Jahr. Also ihr seid hier für Sachen organisieren, für Geld bringen, für gute Sachen machen, zum Beispiel Kirche, aber in den Leuten helfen, vielleicht wenn ein Problem ist in einer Familie, ein Kind wie krank ist, kann ihr auch mitmachen zum Beispiel? Das war eine der ersten Aktionen von unserem Verein. Vor 2 Jahren haben wir ein Kind unterstützt. Und alles gut rumgegangen? Ja, wir haben ziemlich Geld gehabt und hat das Kind unterstützt. Und jetzt eine Aktion, da haben wir Soirée Alsacienne gehabt, noch nicht so lange. Und das ist für Kinder Scherwiller und Autismus und haben als Problem. Und der Lions Club suchen nach immer noch mehr Leute, wie zu uns zu euch kommen? Wir sind 30 Mitglieder. Ein Verein muss man gerieren können. Und wenn man viel mehr ist, gibt es auch wieder Probleme. Und dann muss man halt Mittelmaß halten. Und du, aber was wichtig ist, 30 Leute wie mitmachen, das ist schon schön, für Sachen organisieren, da braucht man schon ein paar Sinn, gell? Ja, wir sind halt viel jüngere Leute, aber die auch noch arbeiten und die nicht zu viel Zeit haben. Aber wir machen verschiedene Aktionen das ganze Jahr. Wie gesagt, haben wir zuerst angefangen mit der Soirée Alsacienne. Und du hast das Glückampfel von Garsta Group hat getanzt. Das war wunderbar. Das letzte Jahr sind wir 100 Personen, dieses Jahr 200. Ich hoffe, dass nicht so viel zu waren, dass im Restaurant Coina. Durch Platz ist ein bisschen zum... Durch Schritz ist nicht so viel Platz. Aber es ist sehr gut gelaufen. Und wie gesagt, das hat wir die unterstützt von Scherwiller, die Autismus haben. Jetzt, die nächste Zeit, haben wir das Konzert. Später machen wir ein Wort de Vêtements, wo uns das Pour 2000 verschenkt. Das ist im Juni, glaube ich, gell? Das ist im Juni, ja. Sie 3 Datum, 6, 7, 8 Juin. Und in Markelsen. Werden wir auch davon reden auf France Bleu Elsass. Aber zuerst, wie gesagt, das Konzert, wie du kommt, wir werden sehr erfahren. In ein paar Minuten mit euch in unserem Rendezvous mit RVH Becher und ganz Equipe von 9h50 le matin. Und das noch ein Pierre Schott, Tandinte. France Bleu Elsass. France Bleu.
TNT mit dem Pierre Chotaillot. TNT haben wir gemacht für den Racing, wie in der ersten Liga bleibt. Und das ist mit francebleuelsass.fr. Da wie ihr und wir dem Sinn. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Question Hervé. aujourd'hui. Guten Morgen, Hervé. Guten Morgen, Nona. Bonjour Jonathan. Bonjour, alors de quoi est-il question dans les studios de France Bleu Elsace, Jonathan, aujourd'hui? Alors ce matin, on découvre, pour ceux qui ne le connaissent pas, le Lions Club, enfin un des Lions Club de Ebersheim, près d'Ipfig. Und da reden wir davon mit dem Vizepräsident, der Jean-Paul Spielmann. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich bin also Vizepräsident von dem Verein, also man muss sagen, Averschen, aber nicht weit von Apfig, Domburg, aber Domburg, wie gesagt, bei Apfig, nicht im Norden vom Elsass. Gell? Nein, das Konzert ist nicht im Nord, das ist in Domburg-la-Ville. Früher hast du ja schon mal sagen, Domburg-la-Vigne, Domburg der Abstock, aber das ist nicht durchgegangen, leider. Es hat ein bisschen in den Leuten helfen. Aber ich helfe auch in den Leuten, nicht nur von Averschen, aber auch drumherum, zum Beispiel Domburg, wie wir hier erwähnt haben. Und zum Beispiel gibt es hier ein Konzert am Samstag in der Kobal. Ja, die Sekretärin vom Verein, die wohnt gerade über der Kobal und hat gemeint, okay, wir wollen etwas machen. Und wenn sie so anfangen zu renovieren, wollen wir halt mithelfen. Wir hatten ein Konzert zuerst in der Kobal machen, was ist ein bisschen klein. Da geht der Kirche von Domburg-la-Ville, haben wir mehr Platz und da hoffen wir, dass mehr Leute kommen. Und was wird da gespielt an dem Oben? Das ist halt Oktober, sind 8 Personen, die singen. Das letzte Jahr ist es allein gewesen, aber diesmal ist ein Piano dabei, ist ein bisschen Musik dabei. Und ein Thema, Und das Thema ist hauptsächlich Shakespeare. Und das werden wir nicht verraten am Samstag. Es ist sogar kostenlos. Aber wie gesagt, das Ziel ist, dass wir Geld sammeln, für zu helfen. Also machen wir ein Plateau im Moment. Nein, der Verein, Leute vom Verein selber sammeln. Und es geht später, geben wir das Geld nur offiziell in dem Verein, was sich um den Kabal bekümmert. Denn wir machen das immer für einen guten Zweck. Zum Beispiel für Kinder, für eine Familie, wie ein Kind wie behindert ist. Aber voilà, ich bin immer dabei, wenn es um Helfen geht. Letztes haben wir für Autisten-Kinder in Scherwiller haben wir zum Beispiel eine Soiree als gemacht in Coine. Anfangsjahr und das ist sehr gut gelaufen. Und kann man da nur reservieren für ein Konzert oder kommt man direkt? Ist nicht mal, der Kirche ist groß genug, da können alle Leute kommen. Es wird Platz genug sein. Und da gibt es Parkplatz, alles ist vorgesehen, Sweet and Dark. Sind das die wie Spiele oder ist das auch zum Thema? Das ist hauptsächlich ein Titel, den sie gegeben haben in den verschiedenen Lieder. Ich hoffe, dass sie nicht nur Englisch singen, dass man etwas so steht. Das werden wir sowieso mitsingen, für das unterstützen, für den Lions Club. Und alle Informationen sowieso finden wir auf dem Facebook auch vom Lions Club von Averschen. Genau, ja. Lions Club Ebersheim, Blendalsass. Blendalsass, ja. Ganz genau. Das ist genau der Name, ja. Und du, Verein, wie viele sind noch ungefähr? Wir sind 30 Personen, ja. Das kann man also unterstützen. Und kommen, alle Kinder da kommen. Welche Kirche ist es von Domburg? Es ist die Kirche, die Hauptkirche Saint-Étienne, ja. Wir sitzen vor Wiedem, wir haben einen großen Turm. Das Tor ist noch drüben? Ja, kann man nicht denken, das Zählen sind weg, ist die... Nein, noch nicht. Nein, das stimmt noch. Aber das tun wir also unterstützen für das Konzert. RW, si vous aimez la musique Shakespeare, ce beau concert, on vous donne donc rendez-vous ce samedi 26 mai à l'église Saint-Étienne de Dombar-la-Ville, près d'Ipfig. Genau. Merci. Merci Jonathan, bonne journée à vous et à votre invité. Puis je vous rappelle que pour écouter Jonathan, c'est sur le site internet francebleuelsace.fr. France Bleu Elsass. In ein paar Sekunden ist nicht 10 Stunden, geht es jetzt schnell rum. Da wird etwas Schönes gemacht, wieder mit der Brigitte Mulk, Präsidentin vom Groupement du Théâtre du Rhin. Aber zuerst wollte ich mir noch merci sagen, Jean-Paul Spielmann, dass Sie zu uns gekommen sind. Und ich sage merci für den Accueil. Ja. Wir wünschen euch viel Erfolg für das Konzert, denn die Elsasser haben ein großes Herz. Die werden wieder dabei sein, wenn es für helfen ist. Und sowieso zuerst einen guten Rufen verbringen auch. Ja, genau.